Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jenen Tagen machte sich Maria auf den Weg und eilte in eine Stadt im Bergland von Judäa. Sie ging in das Haus des Zacharias und begrüßte Elisabeth. Als Elisabeth den Gruß Marias hörte, hüpfte das Kind in ihrem Leib. Da wurde Elisabeth vom Heiligen Geist erfüllt und rief mit lauter Stimme: Gesegnet bist du, mehr als alle anderen Frauen, und gesegnet ist die Frucht deines Leibes. Wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? In dem Augenblick, als ich deinen Gruß hörte, hüpfte das Kind vor Freude in meinem Leib. Selig ist die, die geglaubt hat, dass sich erfüllt, was der Herr ihr sagen ließ. Da sagte Maria: Meine Seele preist die Größe des Herrn, und mein Geist jubelt über Gott, meinen Retter. Denn auf die Niedrigkeit seiner Magd hat er geschaut. Siehe, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter. Denn der Mächtige hat Großes an mir getan, und sein Name ist heilig. Er erbarmt sich von Geschlecht zu Geschlecht über alle, die ihn fürchten. Er vollbringt mit seinem Arm machtvolle Taten, er zerstreut die im Herzen voll Hochmut sind. Er stürzt die Mächtigen vom Thron und erhöht die Niedrigen. Die Hungernden beschenkt er mit seinen Gaben und lässt die Reichen leer ausgehen. Er nimmt sich seines Knechtes Israel an und denkt an sein Erbarmen, das er unseren Vätern verheißen hat, Abraham und seinen Nachkommen auf ewig. Und Maria blieb etwa 3 Monate bei ihr, dann kehrte sie nach Hause zurück. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Maria ist die Königin der Propheten und der Apostel. Durch ihre Vermittlung, durch ihre Gnadenmittlerschaft, sie ist die Mittlerin aller Gnaden. Denn sie hat uns die Fülle der Gnade geschenkt in Jesus Christus. Ist der heilige Johannes zu dem geworden, der er war. Und er hat schon im Leib der Elisabeth die Fülle der Gnaden empfangen. Was braucht man mehr, als wenn man ganz gesättigt ist von Jesus? Eigentlich könnte man sagen, okay, ich habe alles empfangen und alles gesehen, ich kann gleich wieder umtragen und in den Himmel heraufgehen. Und im Grunde genommen hat er ganz genauso gelebt. Er hat hier auf Erden nichts mehr gebraucht, nichts mehr gesucht, denn er hat den Herrn bereits gefunden. Und in diesem Sinne hat er auch gelebt und hat die Menschen zur Umkehr gerufen. Was sucht sie noch hier in diesen Dingen dieser Welt? Es ist doch gar nichts. Bekehrt euch. Die wirkliche Fülle findet ihr in dem, auf den ich euch hinweise. Das hat hier in diesem Ereignis seinen Ausgangspunkt gefunden. Und Maria möchte auch uns Jesus bringen. In ihrem Herzen ist er herangewachsen, von ihrem Herzen stammt das Blut, das in ihr
in ihrem Mutterschoß den Leib des Herrn herangebildet hat. Es war ihr Blut, das erste Blut, das seinen kleinen Leib durchflutet hat, durchströmt hat, aus dem sein heiligstes Herz gebildet wurde, in der Kraft des Heiligen Geistes. Und deshalb ist Maria so wichtig, als Gnadenmittlerin und auch als Vorbild. Zuerst in ihrer Demut und zweitens in dem, weil sie ist gekommen, um der Elisabeth zu dienen. In dieser Haltung sollen wir immer sein. Und das zweite, das Ziel, Jesus zu bringen. Jeden Atemzug sollen wir diese Gesinnung des Apostels haben. Was macht der Apostel? Er bringt Jesus. Das ist unser ganzes Bestreben, dass die Menschen wirklich Jesus finden. Aber damit unsere Worte auch von Jesus erfüllt sind, brauchen wir Maria, denn in ihr ist er real da. Wir können nur über Jesus reden. Aber in Maria haben wir den Heiligen Geist in dieser Qualität, die Jesus wirklich präsent werden lässt. Und wenn ein Apostel wirklich erfüllt in der Kraft des Heiligen Geistes Jesus verkündet, dann ist Jesus in der Qualität gegenwärtig, dass ein Mensch sagt, ja, ich habe alles gefunden, die Fülle, die Gegenwart des Herrn. Ich suche nach nichts mehr, denn in ihm ist alles. Und das soll auch unser Bestreben sein, unser Beten. Gleichzeitig, dass auch wir in dieser Gesinnung leben. Ich habe hier in dieser Welt nichts mehr zu suchen, denn ich habe gefunden den Herrn. Und das ist die Fülle. Es gibt nicht mehr. Wenn ich, nachdem ich den Herrn gefunden habe, noch anderes suche, dann habe ich den Herrn nicht wirklich gefunden. Dann bin ich noch nicht wirklich bei ihm angekommen. Dieses Ereignis des heiligen Johannes muss sich auch in mir ereignen. Dann erst verstehe ich, wer Jesus wirklich ist. Die Geisteshaltung, die daraus resultiert, der Mensch, der ich dadurch werde, der legt Zeugnis davon ab. Es ist diese innere Gelassenheit, diese Güte, das Vertrauen auf den Herrn und das Wissen, es geht mir nicht mehr darum, dass ich hier auf der Erde etwas suche, sondern alles, was ich noch denke, rede und tue, ist nur mehr Antwort. Abstrahl dieses großen Geheimnisses, das sich in mir ereignet hat. Große Fülle des Herrn. Und so wie der heilige Apostel Paulus gesagt hat, ich sollte schon im Himmel sein, aber alles, was ich tue, tue ich, um dem Herrn hier auf Erden zu dienen. Und so wünsche ich euch, dass ihr in all dem,
was diese Welt so treibt, diesen Frieden findet, weil ihr den Herrn gefunden habt, den großen Reichtum eures Lebens, über den hinaus es nichts Größeres gibt. Amen. Vergelt's Gott.